kingdom come, thy will be done. GTA San Andreas im Wilden Westen. Das ist Gunn. Nur, dass der Protagonist das Auto gegen ein Pferd eintauscht und nicht mit einem Maschinengewehr, sondern einem museumsreifen Colt in die Schlacht zieht. In Person von Colton White jagen sie die Mörder ihres Vaters quer durch die Prärie und decken dabei interessante Details zu ihrer Vergangenheit auf. Grader sent a Gatling gun from Dodge in a train, where it's already out there laying a trap. Come on, let's go. Get on that horse and follow me. Try to keep up. Wenn Sie nicht gerade die Hintergrundgeschichte verfolgen, verbessern Sie mit Nebenjobs die Fähigkeiten Ihres Charakters und verdienen Geld für eine bessere Ausrüstung, die Sie bei Händlern erwerben. Von zusätzlichen Waffen profitieren Sie hingegen lediglich bei den Story-Missionen. Im Laufe des Spiels erweitern Sie Ihr Arsenal um Scharfschützengewehre, doppelläufige Schrotflinten, Pfeil und Bogen sowie Dynamit. Gunn trumpft neben einer frei begehbaren Spielwelt mit extrem abwechslungsreich gestalteten und filmreif inszenierten Missionen auf. Mal hocken sie auf dem Dach einer Postkutsche und beschützen diese vor Indianern. Dann liefern sie sich im Saloon eine handfeste Schießerei mit Gangstern, befreien einen Freund nachts aus dem Knast oder bereiten einen Anschlag auf die Eisenbahnlinie vor. Steady. Fire! Die überaus actionreichen Kämpfe machen optisch nicht viel her. Bei den verwaschenen Texturen und detailarmen Charakteren sieht man Gunn die Konsolenherkunft deutlich an. Eine Wucht ist dafür der orchestrale Soundtrack.